Bonjour et bienvenue à la Grand Prix de Français. Ein sehr spannender Grand Prix nach einem geilen Österreich Grand Prix, auch für mich. Spannend im Sinn von, wir haben Moves gemacht. Und zwar, der Monsieur Kassel fährt jetzt bei Alfa Romeo, hat den Zhou ersetzt. Latifi geht zu Williams. Macht Sinn, oder? Also Zhou hat in dem Sinn seinen Sitz verloren. Zum Rennen selber. Ja, ist halt so. Ja, ist so. So schade, wie es ist. Zum Rennen selber wird geil. Wir haben ein bisschen Regen, aber erst gegen Ende. Also wird es eigentlich hoffentlich und hauptsächlich wieder ein Trockenregen werden. Ein Trockenregen. Wir sind wieder so weit. Ein Trockenrennen. Ein Trockenregen, ja? Wieso nicht? Also, Genau. Ich weiss, du bist rausgeflogen, glaube ich, aus der Session. Nö. Mal, bin wir schon disconnected. You failed to transition to the new host session. Also, jedenfalls, dass du dich an das Ergebnis kannst erinnern, weil wir haben es erst mal vor einem Monat aufgenommen. Ja, also wir sind jetzt hier in Frankreich und gehen jetzt mal ins FP1. Wir fahren das wie immer, ohne aufzunehmen, und dann nachher sehen wir uns dann wieder im Qualifying. Und dann natürlich auch wieder im Rennen. Und ja, da würde ich sagen, legen wir los. Let's go! Let's go! Alter! What the fuck? Habe ich einfach einen Motorschaden, einfach kann gleich fahren. Hä? What the fuck? I never seen that before. Wie geil ist denn das bitte? Hä? Ja, er zeigt es mir nicht an. Alter, das Game ist so broke. Das Game ist einfach hard broke. Oh, wie gesagt, jetzt gehen wir wieder im Qualify. Ich musste gerade schnell Aufnahme starten wegen dem. Das habe ich noch nie gesehen, so etwas. Wie gesagt, es geht um Quali. Nach einem wunderbar gelungenen Intro, ohne Bugs natürlich, haben wir ein wunderbar gelungenes Practice hinter uns, ohne Bugs natürlich. Nein, Spaß. Codemasters hat wieder mal alles gegeben, was sie können. Mal abgesehen vom räuchenden Motor vom Kasel, sind alle auf Inters gefahren, inklusive mich. Somit habe ich keine Ahnung, ob mein Setup einigermaßen okay ist. Ich weiß nicht, wie ist es bei dir? Fühlst du dich wohl im Karren? Ja, tipptopp, soweit. Ich habe jetzt noch Motorteile gewechselt, weil ich ja eben schon gerochen habe im Training. Darum habe ich gedacht, ich tue jetzt das mal wechseln. Und ja, fahre jetzt auch bereits schon raus und versuche mal schnell in Lap herzutatschen. Und ich hoffe, dass ihr auch könnt fahren könnt. Wobei, da fahrt jetzt KI von mir durch mit Softs. Ja, nein, mit Softs fahren Das wäre sie. Lustig. Nein, jetzt funktioniert. Das ist ja meistens im Practice der scheiß Bug. Wow! Ich habe dich schon in der Wand drin gesehen, bin ich ganz ehrlich mit dir. Da war schon mal aggressives Aufwärmen gewesen von der Reifen. Iu. Ja, sind wir. Ah, das auch! Das auch. Oh shit, verbremst. Ja. Auch schon bessere Runden gehabt. 1,31. Ich habe mein Herz verbremst! Und das hat wahrscheinlich verdammt viel gekostet. Ja, zwei Zehntel hat es gekostet. Letzter Sektor noch Purple gemacht. Okay, aber ich mache nachher zwei Aufwärmrunden, weil ich habe immer noch 2, irgendetwas, nein, Ja, ich, 1,3 Runden mit Benzin. Ja. Nicht wirklich viel besser. Okay, Engine is fired up. Wieder in the Gym. Ah, für ein Eins ist es gelangt. Oh nein! Fuck, ich habe mich auf der Zielgerade gespielt! No! Alter, ich habe 8 fucking Zehntel Vorsprung gehabt. Das wäre eine Wie Bombenzeit geworden, Mann. Alter, nein, ich bin mit dem 3 in die Kurve rein, weil ich dachte, dass ich maximalen Grip habe, und ich habe keinen maximalen Grip mehr bekommen, weil ich... Ah, ich habe zu spät geschaltet, jetzt soll ich früher aufschalten. Das ist hure räudig jetzt. Ah, Mann. Hallo. Hat noch gelangt. Bam, bam. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Perez, Yuki Tsunoda, and Sainz, Russell, Shepard, Fernando Alonso, and Lando Norris. Bottas, the Rainmaster, Esteban Ocon, and Ricciardo, Magnussen, Vettel, Lance Stroll, and Alex Albon, Mick Schumacher, and Nicholas Latifi. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. And joining me Wie machst du? Oh. Ja, vor allem, weißt du, das ist eigentlich voll zu dumm. Das war etwas Lauteste gewesen von allen. Wer hat's einfach gehört? Ich glaube, ja, ist nicht so schlimm, ist nicht so schlimm. Da, da. So gut. Auch so, oh. So, also ich starte mit Softs 5 Runden und dann auf Mediums, das macht Sinn. Ah ja, es kommt wirklich schnell kurz regnen und das wird wieder schön werden. Hey, aber da haben wir doch mal eins davon gehabt, das wäre hure geil, wenn es das würde geben, und jetzt kommt es wirklich mal so. Und dann nehmen wir 25% Rennen, also das Schiff nur gescheit trainieren. Made in Switzerland. Yes. Aber das finde ich soll auch so bleiben. Ich bin einfach nur rückwärts gefahren. Oh mein Gott, Alter, ich bin hart auf der Linie gerade. Oh, ich bin auch perfekt. Leicht versetzt, aber ich weiß nicht, wie gut dass ich mit der Softs wegkomme da vom Start. Auf gut Glück. Sollen wir länger Wir sind rum? raus und weg gehen wir. Fuck, Alter, richtiger. Alter, Alonso, der Oh, mal richtig schlechter Start. Ocon ist auch gut weggekommen bei mir. Oh Gott, was machen die da? Die sind da. Oh ja, Dritter. Alter, der Ocon bremst vor mir rein und macht mir einen Frontwing Damage. Perfekt. Das ist geil. Oh. Ich schwöre, ich habe es richtig gefühlt. Und ich habe noch gedacht, vorher gerade so, vor dem Start, ich fahre ein bisschen vorsichtig jetzt am Start. Keine. Okay, Russell bremst einfach ab. Lässt mich durch. Oder auch nicht. Jedes hat so viel Speed gefunden. What the fuck? Ja, kannst verteidigen, wie du willst. Ich merke es. Ja, ich merke es schon. Schade. Ich verliere recht viel in der Kurve auf Ricciardo. Was hast du, orange oder rot? Egal. Oh mein Gott! Oh, jetzt habe ich Ricciardo berührt. Mit dem Frontwing, der kaputt ist. Aber es ist nicht passiert zum Glück. Aber ich habe ihn überholt. Ich bin aus Versehen neutral rein. Mann, jetzt habe ich die Chance voll verkackt. Scheiße. Wow. Das ist echt der Exit gehabt. Jetzt überholt mir Ricciardo wieder. In this lap, in this lap, push now. Oh mein Gott, was machst du, Ricciardo? Der ist plötzlich am Scheitelpunkt so langsam geworden in Turn 1. Alter, Wir wir sind ein müssen riesen Fight hier. Snacken wir uns. Oh, meine Reifen. Okay, we don't think we're far away from rain now. I'll keep you updated as Ja, jetzt conditions hat er auch change. Regen langsam. Perez verdammt Zeit gut. Aber ich kann auch noch. Okay. Fuck, Alter, um 1 km/h. Damn it. Ey, nein, Alter, richtig vergamed das Rennen jetzt. Gut, wobei am Anfang kann ich nichts dafür, dort hat mich auch wirklich der Bottas halt ein bisschen. Oh Ja. nein, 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 lass mich raus! Du musst warten! Ah, dann bin ich wieder hinter dem Alonso. Fuck. Das hasse ich. Perfect Ich muss auch job on warten. the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with Williams. Ah, ist was lachst du so grusig, hä? Oh, Regen. Ein Regentropfen gesehen. Ja, tatsächlich. Darf Mensch DRS bekommen. Sehr gut. Und wieder über 1,1 Sekunden für Ricciardo. Let's fucking go. Oh. Hat er immer in der letzten Turn den Exit. Ich habe so harte Wheelspin, immer. You've lost some time to the car behind. Oh DRS mein Gott, disabled. ist nass. Schade. Oh mein Gott, ist es nass. Jetzt spürt man, sobald Ja, du ich bin nämlich kommt, merkst du es immer hure. Alter, ich bin gerade in Oh. Kurve 2 gerade hart weggeflogen. Ja, passt dann auf bei dieser huren Schnecke auf die Straße, auf die Gerade raus. Aber ich kann mich so blenden. Aber wenn wir jetzt in 10 Minuten noch so regen, dann ist es ganz klar, da gibt es keine Diskussion. Oder ich muss meine Penalty absetzen. Nein. That was a fantastic Wieder stop. mal eine Faster than we Runde. were expecting. Es kann einfach niemand trocken bleiben, weißt du, in dem fucking Nein. Game. Wir haben immer Regen. Ist so? Nein, jetzt bin ich noch P15. Ich habe noch 5 Sekunden Penalty. Geil. Droppt die gar nicht hinter. Perfect job from you and the crew there, mate. Ja gut, ich bin schon Delighted letzt with jetzt, also von dem her. Ja. Da kein Unterschied mehr. that. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track. Die einzige Chance ist hier. Ich muss schon langsam ein bisschen. Gut, der Stroll hat eben schon ein schlechtes Auto als ich, aber jetzt habe ich einen schlechten Exit gehabt. Ja, das bin ich mir noch. Es ist noch gespinnt. Ja. Scheiße, jetzt bist du nochmal hintergeflogen. Ah. P16. Alter. Ah. Eben genau. Das ist echt etwa das deprimierendste Rennen von der ganzen Saison gewesen. Let's go! Hast du noch geholt? Ich bin reingetaucht, letzte Kurve. Let's fucking go, Alter! Oh, wer mich Sehr überholen! Er wird mich überholen! Wie hast du ihn einfach von der Strecke gedrückt? So gut. Let's go, Alter! Ey, ich hatte einen guten letzten Sektor gehabt und habe mich noch mal richtig herschmeißen. Und jetzt kommt die Sonne vor. Ja gut, aber das soll es mal gewesen sein von dieser Episode von F1 22 in der Co-op Season. Für uns beide sehr, sehr durchwachsen gewesen, das Rennen. Wieder mal mehr ausbremst wurde vom Regen. Hoffen wir, dass wir in Ungarn, das ist eigentlich immer sehr heiß da unten, keinen Regen werden haben. Wir müssen schauen, Schiff 100 Pro. Ich Ja. Und ja, mal schauen, was uns dort wieder erwartet. Das sehen wir dann auch. Oder das sehen ihr in der nächsten Episode. Und ja, wenn es euch gefällt, würde ich mich immer über eine Bewertung freuen. What the fuck. So wie über das Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, in Ungarn wieder. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao. Tüdelüdelü.